Wir begrüßen Sie in der S6 nach Meilen, Stadlhofen, Zürich Hauptbahnhof, Baden. Meilen Herliberg-Feldmeilen Winkel Erlenbach Küssnacht Goldbach Zollikon Tiefenbrunnen Stadlhofen Nächster Halt, Zürich Hauptbahnhof. Dieser Zug fährt weiter als S6 nach Hartbrücke, Erlikon, Baden. Wir begrüßen Sie in der S6 nach Hartbrücke, Erlikon, Seebach, Baden. Hartbrücke Urlikon Wir bitten alle Reisenden auszusteigen und verabschieden uns von Ihnen. Wir begrüßen Sie in der S6 nach Wettingen, Erlikon, Zürich Hauptbahnhof, Tiefenbrunnen. Wir begrüßen Sie in der S6 nach기örigen. Wir begrüßen Sie in der S6 nach Tiefenbrunnen. Wir begrüßen Sie in der S6 nach Sonne. Wir begrüßen Sie in der S6 nach nach Hartbrücke, Erlikon, Klikon, Tiefenbrunnen. Vielen Dank.